ohne können wir uns nicht orientieren. Also wir brauchen jetzt räumliches Vorstellungsvermögen, um uns im Raum zu orientieren. Aber auch wenn wir Objekte in der Hand nimmt, manipulieren, anstellen, das ist fundamental. Ich glaube, Vermittlung von Sachen funktioniert sehr oft über Spiel. Dass man halt über einen spielerischen Zugang gewisse Inhalte, gewisse Methoden und Strukturen besser oder auch schneller lernen kann. Und ich glaube, in diesem Zusammenhang eignet sich Game Design sehr, sehr gut, weil wir halt auch eine gewisse Interdisziplinarität zulassen können und fördern können. In unserem Projekt geht es darum, ein Software-Tool bereitzustellen, mit dem man räumliche Orientierung trainieren und üben können soll. Wir sind ja von der Architektur ausgegangen, weil Architektinnen ein sehr starkes räumliches Vorstellungsvermögen haben. Und wir gehen von dem aus und versuchen das auf andere Disziplinen anzuwenden. Im Game Design kommt es natürlich darauf an, diese ganze Spielwelt zu kreieren, einerseits. Also wir bekommen von unserem Partner der ZHAW die Übungen und die Sinnhaftigkeit dessen, was dort trainiert werden soll. Das Ganze muss visuell extrem ansprechend sein. Es muss also ein Belohnungsfaktor entstehen, warum ich das gerne tue und sozusagen im Nebenbei dann diese Lerneffekte erziele. Man ist in einer 3D-Umgebung, man ist auf dem iPad und kann swipen oder scrollen. Da sind wir noch ein bisschen herausfinden, was am besten funktioniert. Und dann steht man vor unterschiedlichen Aufgaben. Also man kann dann beispielsweise einen Körper so verschneiden, dass man den richtigen Grundriss und den richtigen Einblick in den Körper bekommt. Man bewegt sich in einer 3D-Umgebung und muss dann nachvollziehen, wie bin ich hier hingekommen, wie muss ich mich orientieren, um wieder zurückzufinden. Man muss Verhältnisse einschätzen vom Körper, also man hat irgendwie die Vorgabe, so, das ist 3:12 und dann im Anschluss muss man sagen, welcher von diesen Körpern entspricht am ehesten diesem Verhältnis. Was wichtig ist beim räumlichen Vorstellungsvermögen ist, dass bis jetzt wird das vor allem über Bücher trainiert und es gibt im Moment erste Ansätze, das Ganze zu digitalisieren, also eben mehr Spieleffekte hineinbringen. Aber das wird bis jetzt vor allem aus der Seite der Psychologie gemacht und noch nicht von der Seite des Game Design. Und insofern ist das Innovative vor allem eben der Ansatz, der viel mehr Wert auf das Narrativ, auf das Spielerische legt. Ich glaube, Gefahren bestehen unter anderem, dass man halt oft nicht das typisch haptische Feedback hat, wie man es beispielsweise bei einem Brettspiel, bei einem Kartenspiel hätte. Aber ich glaube, das Digitale bringt einfach auch nochmal unglaublich viele Pluspunkte und neue Möglichkeiten rein. Ich glaube, solche Welten, wie wir sie im Moment versuchen darzustellen, könnten wir analog nicht darstellen oder wir wären einfach extrem limitiert.